Oluis bishotnos, Jimmy F. Kistu. Sobidan chibadu. Balyabandaglarn ansum? Ibraman. Usa lakimi. Samim. At. Zanduharn? Tralush? Chibo? Cha, raka. Fandazi. Oh! Daka sutran ibwo, ha? Ha? Shingana. Oh. Mein Gott, schon ist die unfreundlich. Gishwamadi smar. Er gibt sich Mühe und sie fühlt sich rotgelangweilt. Ebbelthorpe. Nali. Unverschämt durch und durch, gell? Awa tamu freg. Pass auf. Der gute Wille zählt. Bep. Bep dovagnish. Kilabarak Frijnak. Duva. Vorbei schön. Sie kennt sogar ein bisschen Gnade, immerhin. Nor purple sword. Skibatuni brap ledadin zapa amabansa. Bijavola chesno. Wibi Tonga. Argo Yebzigwik. Yishlini ubazaus. Badani Franslet Fwibs. Bubat Ublit. Wanch. Ja, Kumpel, laber ein bisschen voll. Vielleicht geht da was. Bo Gwinchi. Zelka Bwapno? Ya Grelic. Ajinka bibaz Subazin aka. Asunanaka. Anizi Zuba. Rigi Sami Miki Flaklu. Hajimi. So, den mal haben wir bei dem F. Also, Wochenende. Unaka. Ah, Naklu. Darla Mob. Mati. Your eager sluna. Otazafu ubazau. Gusi. Fazuni double brafu. Gasita. Runk. Lubargulus. Yonk. Skoma. Der tischt mir jetzt eine dramatische Geschichte auf. Tusi. Die Nummer zieht immer. Double Glorkus. So, der Wickel, der frisst die voll. Tichi Glamna. Buch beenden, ja, du nicht. Das kannst du nicht. Orsta Sarno. Wakana. Taralufa. Nibiwa. Alter, der könnte aber. Wawablang. Riba Ridafi Snorks. Mubu Minoka. Stoßpendel, nein. Er findet was. Kreb Grezel. Dann ist er beschäftigt. Nepi Yikabu Chushna. Arbelzab Fordham Druki. Ah. Ich glaub, Erfinden liegt ihm im Blut. Mal wetten. Ghana. Kostenloser Urlaub. Ich hab grad vergessen. Brave fool, huh? So, der Lucky hat den zweiten Level erreicht. Plasma. Oba Nunan. Larakas. So, wie schaut's denn aus? Salimi. Wird schon besser, gell? Schön langsam. Bleebor. Uktur Baripsi. Darius. Otazafu Ubazau. Oh. Vibi Gor. Panubi Kubu. Nachi Chambaroni. Oh, Zibi. Mein Gott, schön. Henen Spaß kennt die nik. Snork. Snorkle Gwibs. Kubi Wriggle Snork. Kleeb. Kanji Haladobo. Abu Bambunai Sanda Yala Jablan. Chilak. Ushakalaki Nino. Anji Bab. Pass auf, eine Wasserschlacht, gell? Geht schon mal. Mit nik treffen. So, er schmeißt schon wieder seine Zeitung in den Garten, gell? Die dumme Sau. So, sie schreibt. Er nogelt umenanner. Schrott sammeln. Du, sag mal, die Motte. Philomena, die hat die Biere abgeschlossen. Sehr gut. Gibt's eine Motte? Nein? Scheiße, schön. Eine mottenfreie Stadt. Benutzen, ja, du nik. Bis jetzt. Da scheißt schon einer. Nakishi. So, er nogelt immer noch. Ein trinkendes Lama. Das ist auch noch. Fünf Gegenstände bauen. Lama, verkauft es. Ja, sieh doch her. Sie schimpft den Buam. Hoppel, schmeiß den Teller weg. Die sollen den Kram selber wegräumen. Zitron. Eine Gehaltserhöhung. Pack ma. Ja, Mann, was ist denn hier? Toll. Wie schaut's denn aus? Hat jemand Geschicklichkeit? Kronk, nu Lush, nu Shaga. Scheinbar nik. Oh. Wiapa. Boopsy Gurna. Toodalonk. Nushima. Die Frau Handwerkerin. Narfanula. Jula. Jula Maka. Oh. Glibs, Ilazan. Gosh. Doja, geht schon mal. Nahu. Snashu. Ein weiteres Buch. Logisches Missverständnis. Die Fiona McIrish. Die muss ich überzeugen. Chum, Chum de Norkel, Abwa, Kabut. Wart mal, bevor wir überzeugen. Schauen wir uns erst mal die Galaxie an. Die braucht nämlich nur noch zwei Punkte, gell? Ich mein, die steigen wir nicht auf. Wie schaut's denn aus? War die Brunzen? Da tropft alles. So, die schreibt mir jetzt dann. Ein Drama. Die Puma-Gefahr. Genau. Das perfekte Drama. Ja, pass auf, der Wickerl is im Stadion. Wieder mal. Was sagst denn? Gibt's schon Motten? Schaut nix so aus. Dort die Motte. Eine Motte am Friedhof. Wo kreuzt sie rum? Hey, du hier. Steine. Und dann geht die mir noch, wart einmal, den schick ich noch da hinten. Auf den Schrottplatz. Der soll noch ein bissel buddeln gehen. Pass auf, sie hängt geschungert auf der Couch. Schick ma mal duschen. Mann, ich kann nicht so weitergehen. So, das war die Motte. Ja gut, ich glaub, der Ludwig hat einiges geschafft, oder? Passt schon. Ja, pass auf. Jetzt, wenn er den Punkt noch voll hat, dann machen wir eine Pause. Ich glaub, die haben wir verdient. Na gut, die Frau, rennt jetzt mal weg. Pass auf, ein Objekt gesichtet. Scheiße. Gehn ma do ei. Der Barbarian. Neier Planet. Oder so. Und die hat schon wieder Hunger, oder wie? Gibt es? So, treibt näher. Is er fertig? Der Black One. Ja, Mann, nicht wischen. Den einen Punkt wollt ich noch haben. Wenn möglich. Ein Spielzeug bauen. Ja, pass auf, der gibt mir nur die Objekte ab, gell? Das sind die Schmetterlinge gewesen. Sie frisst wieder ganz munter. Ria! Nash! Numa! Oh. Ja, Moment, sie plärrt schon wieder. Wer plärrt, muss wischen. Alles, wie schaut denn aus? Bereit für die Pause? Schön, mal schön. Der spioniert die Nachbarschaft aus. Wie schaut denn aus? Techtelmechtel? Nicht, oder? Auf den Alles hat die kein Bock. Ja, pass auf. Er hat den vierten Punkt, gell? Der Lucky hat noch was verdient. Kommt er heim? Schon, oder? Okay, Leute, dann tät ich mal sagen, an der Stelle machen wir dann Pause. Und dann geht dann beim nächsten Mal genau da weiter. Bis dann und Servus.